Welcome to Road Rarities. Grüß euch, ich bin der Hans Clement und ich wohne in Bad Ischl und ich möchte euch mein 170S vorstellen. Der 170S ist Baujahr 1950 und wurde auf Diesel umgebaut. Es hat sich herausgestellt, dass der Diesel wesentlich sparsamer und wirtschaftlicher war und auch unanfälliger als wie der Benzinmotor, und darum hat man den umgerüstet. Ich habe das Auto gekauft in einem erbärmlichen Zustand und wollte immer so einen 170er besitzen. Ich bin damals 2018 noch in die Holzfachschule als Gastschüler gegangen und habe einen Bekannten gehabt, der so einen 170er Mercedes besessen hat. Und ich wollte auch so einen. Und dann ist er eines Tages gekommen und hat gesagt, ich weiß so einen und den soll ich mir kaufen. Ich habe mir das Auto dann gekauft und habe damit begonnen zu restaurieren. Er war, wie gesagt, in einem erbärmlichen Zustand und war jetzt vor der Aufgabe, Fachleute zu finden, die mir da helfen können, das Auto wieder fahrfähig zu machen. Es war aber schwieriger, als ich geglaubt habe. Selbst bin ich ja kein Fachmann und auch kein Automechaniker. Und ich habe mit mühsamer Suche dann Leute gefunden, die mir ein bisschen was erzählen haben können über dieses Auto, wie das zu restaurieren ist. Dann habe ich über die Oldtimer-Zeitung Annoncen aufgegeben und so habe ich einen Spengler gefunden, der mir das Auto gespenglert hat. Ohne Lackierung. Dann ist die Suche wieder losgegangen nach einem leistbaren Lackierer und so habe ich dann einen in Bad Gausern gefunden von der Firma High & Low und der hat das wirklich optimal gemacht. So ist das schon langsam entstanden. Die Innentapezierung, die habe ich mir in Ungarn machen lassen und mit dem Originalstoff, auch das Faltdach und auch dieser Teppich hat er gemacht. Er hat das Auto geholt und in 3 Wochen hat er mir das Auto wieder zurückgebracht, fertig tapeziert und zur vollsten Zufriedenheit. Ja, das ist dieser Dieselmotor, der OM636. Dieser OM636 wurde auch in Staplern, in Booten, in verschiedensten Aggregaten eingebaut und zeichnet sich durch Langlebigkeit aus. Er hat 1700 Kubik und ca. 40 PS und ich habe versucht,
den wieder zum Leben zu erwecken. Ich muss dazu sagen, der war 52 Jahre abgemeldet und das Auto ist nach dem ersten Startversuch ohne irgendwelche Probleme angesprungen. Ich habe alles wieder mit Wärmetauschern und ordnungsgemäßen Schläuchen versehen. Ich muss auch dazu sagen, es ist bei jedem 170er ein bisschen anders. Es ist keiner gleich. Und so war das die Herausforderung, dass man bei dem Auto immer schauen muss, wie war das ursprünglich gemacht. Und das Problem ist, dass es einfach so viele verschiedene Arten gibt. Und so ist der dann nach meinem besten Wissen und Gewissen wieder entstanden. So schaut man aus vor der Restaurierung, voller Freude und Elan. Nachher schaut man so aus, abgebrannt und formvollendet. Coming soon. Wir sind heute mit dem BSA Three-Wheeler hier. Der hat einen schönen lauten Motor. Ich kann ihn noch einmal anstarten. Und ist lustig zu fahren. Soll ich starten? Ja. Aus dem Gang draußen.